Hallo, liebe Oldtimer-Freunde. Heute geht es mal wieder um unser BMW E23 Schätzchen. Ich habe ja einige Sachen schon repariert, wie wir in den letzten Videos sehen konnten. Und hier heute versuche ich mich mal an dem Lüftermotor. Wenn ich das richtig sehe, ist er beim E23 hier vorne drunter verbaut. Das werde ich gleich mal kontrollieren, wenn ich das alles abgenommen habe. Ich habe schon mal die Gitter entsprechend entfernt. Das war relativ einfach, Klipse und ein paar Schrauben. Jetzt werde ich die Abdeckung noch versuchen zu entfernen. Wie ich das sehe, sind das auch nur Schrauben, die abzunehmen sind. Und dann schauen wir einfach mal weiter, ob ich da irgendwo an den Lüftermotor, der in der Mitte irgendwo sein sollte, drankomme und mal sehen, ob ich da schon irgendwas dann auch lösen kann oder aufmachen kann, ob der Platz ausreicht, und das werden wir uns dann gleich anschauen. Es ging nicht ganz so schnell und einfach, wie ich mir das vorgestellt habe, wie immer natürlich, denn die Abdeckung, die ich jetzt hier schon runtergenommen habe, war nicht nur an diesen oberen Schrauben hier befestigt, sondern eben auch hier an den Seitenschrauben. Ja, diese hier entsprechend rundherum, die das dann wo auch die etwas zerbröselte Verkleidung hier dran befestigt ist, die mussten ebenfalls noch gelöst werden. Und dann muss man beim Rausheben es so ein bisschen verdrehen. Das heißt, erst die vordere Seite beziehungsweise in Fahrtrichtung die hintere Seite nach vorne klappen und dann das Ganze so wieder rausziehen, weil sonst hängt es halt hier unter den Scheibenwichern fest. Aber man bekommt es mit montierten Scheibenwichern raus. Und das Allerwichtigste ist, was wir hier sehen, es ist der Lüfter. So, ich komme auf jeden Fall jetzt schon mal technisch dran. Und ich werde ihn jetzt gleich nochmal laufen lassen als Demo, weil ihr habt das Quietschen ja alle gehört. Und dann schauen wir mal, ob wir da irgendwo jetzt noch mit Spray oder so eine Besserung wenigstens erstmal erreichen. Weil langfristig, wie ich bereits gesagt habe, normalerweise sind da so Buchsen, Kunststoffbuchsen oder so drin, die sind ausgeleiert. Und die muss man dann im Zweifelsfall tauschen. Aber ich werde ihn jetzt erstmal versuchen, ein Stückchen weiter zu zerlegen, um dann mal zu gucken, wie weit ich an die Teile drankomme, weil das wäre schon mal gut. Weil dann ließ sich das einfach austauschen, als wenn er innen komplett eingebaut wäre. Und das schauen wir uns dann gleich an. Soweit hatte ich jetzt alles zerlegt, schon mal ein paar Sachen gereinigt. Und jetzt schauen wir mal die Grundproblematik. Ich schmeiß mal den Lüfter an. Ja. Okay. Und das übliche Pumpen, was wir noch haben, dauert ein paar Sekunden. Denkt sich der Meister. So, jetzt machen wir mal ein bisschen Kasala hier. Oh ja. So, Lüftung an sich funktioniert. Dann hören wir das Geräusch. Jetzt auch mal ohne Motor. Ja, ich höre die Klappensteuerung, das funktioniert, aber das nervige Gequietsche. So. Und jetzt können wir auch die Quelle lokalisieren. Wir sehen hier den Lüfterräder. So, und das werde ich jetzt gleich mal versuchen, ob ich das nämlich besser hinbekomme, ohne die komplette Lüftung zu tauschen. Ich habe den Lüftermotor jetzt so weit zerlegt, wie ich es hinbekomme. Die Abdeckung habe ich abgenommen, so dass ich mit einer Sprühverlängerung auch auf die Achsen am Motor gekommen bin. Ja, also dementsprechend sieht das schon mal ganz gut aus. Die Gehäuseabdeckung bekomme ich so nicht raus. Also wer einen Tipp hat, gerne in die Kommentare schreiben, weil so kann ich da eigentlich nicht weiter. Eventuell müsste man den Motor komplett lösen, aber ich glaube, temporär hat auf jeden Fall meine Aktion durchaus was gebracht. Wir starten jetzt nochmal den Lüftermotor und schauen uns das Ganze an. So, sind wir an. Oh.
erinnert euch eben an die Geräusche. So, läuft jetzt wie ein Döpfchen. So, auch hier draußen. So. Ja, aber wir sehen vorne natürlich die Kunststofflagerung der Räder hier. Ne? Wie langfristig das jetzt hilft, kann ich noch nicht sagen. Und dementsprechend würde ich mich natürlich über einen Tipp freuen, weil eventuell, wenn der Motor mal kaputt geht, ja, auch dann muss ich ihn ja komplett ausbauen. Da fängt es wieder an. Ihr hört so ein leichtes Quietschen ist noch da. Ja. Ja, so, und ja. Na, meine Vorhersage war also gar nicht so falsch. Das heißt, ja, ich werde mir das Ganze jetzt nochmal in Ruhe angucken und im Internet schauen, ob ich eine Anleitung finde. Wichtig hier sind diese Abdeckung. Ja, die bekomme ich nicht raus, weil hier mit dem Vorsprung, die sind einfach zu dick. Wer einen Tipp hat, ob man vielleicht erst den Motor hier an den Schrauben lösen muss oder so, ich kann es noch nicht sagen. Ich schaue mal, ob ich eine Info dazu finde. Aber meine Vorhersage, ne, dass das mit dem Einsprühen für Kunststofflager leider nur eine sehr kurzfristige Lösung ist, scheint sich zu bestätigen. Ich sprühe es jetzt noch mal ein bisschen nach und ganz kurz hat es ja geholfen, für ungefähr 1 Minute, aber das reicht natürlich nicht. So, und dann schaue ich mal, ob ich da jetzt noch eine nachhaltigere Lösung finde. Ja, beim Versuch, den kompletten Lüfter auszubauen, bin ich leider gescheitert. Habe auch nirgendwo im Internet was gefunden. Wie gesagt, gerne Infos, wie man es macht, an mich. Dann probiere ich das nochmal. Soweit habe ich jetzt natürlich hier Kontakte habe ich gereinigt, Kontaktspray drauf. Ja, gerade das Ganze zerlegt, sodass ich ein bisschen den Motor hin und her schieben konnte. So kam ich dann an die innere Welle so halbwegs dran. Habe die auch nochmal eingesprüht und werde jetzt ja, die Schutzgitter und so weiter wieder drauf bauen. Die Abdeckung und dann teste ich es nochmal und mal sehen, ob wir damit einen Schritt weiter sind. Ja, wie ihr sehen könnt, alles wieder zusammengeschraubt und so unglaublich es klingen mag, keine Schraube übrig. Wischwasserdüsen sitzen wieder da, wo sie hingehören. Das Gitter ist wieder drauf. Ja, das Problem bleibt, glaube ich, wenn ich höher drehe oder zwischendurch quietscht es halt doch noch. Und ja, am Ende des Tages werde ich wahrscheinlich um einen Lüfteraustausch bzw. Lüftermotoraustausch nicht drumherum kommen. Bis jetzt habe ich leider im Internet gar nichts gefunden und da bleibt nur noch mal wiederholt zu fragen, weiß jemand, wie es geht? Also Motor bekomme ich gelöst, die Bänder um die Räder bekomme ich gelöst. Aber links und rechts, ja, es lässt sich weder richtig bewegen noch sonst irgendwas. Ich müsste irgendwo die Kunststoffräder runterbekommen, damit ich da wenigstens ein bisschen Luft kriege oder sonst irgendwas. Wenn jemand einen Trick kennt oder weiß, wie es geht, gerne bitte per Mail an mich und dementsprechend würde ich mich dann sehr freuen. Oder auch hier als Kommentar, ist mir völlig egal. Ich kriege es dann schon irgendwie aus dem Internet runtergezogen. Und dementsprechend, ja, bedanke ich mich erstmal für heute und vielleicht gibt es noch mal einen Zusatzteil. Wenn dann jemand den Trick verraten hat oder ich ihn herausgefunden habe, dann werde ich noch mal vielleicht auch den Tausch zeigen. Jetzt ist es erstmal deutlich besser als vorher, weil dann hat es ja nur gequietscht, egal bei welcher Schalterstellung. Und jetzt geht es halt durchaus besser in den kleineren, also bis Stufe 2 ist eigentlich okay. Danach sieht es halt noch nicht so gut aus, aber das kriegen wir am Ende auch noch hin. Und somit denke ich mir, haben wir für heute den wichtigsten Punkt erreicht. Ich weiß jetzt, wie ich drankomme. Habe es einmal komplett zerlegt und wieder zusammengebaut, unfallfrei, also dementsprechend sollte das erstmal als Anleitung schon mal okay sein. Danke euch fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal.